Ich habe eine Mücke in meinem Zimmer. Dann kannst du ja endlich mal wieder zu zweit schlafen. Tut mir leid, das ist Tom, mein Mitbewohner. Eigentlich sollte er heute gar nicht hier sein. Denn heute kommen meine Mädels und wir feiern endlich unseren... Mädelsabend! Mädelsabend! Und wie es sich gehört, brauchen wir dafür natürlich auch was zum Anstoßen. Alkohol ist ein Sanitäter in der Not. Und dann feiern wir... Ja, dann feiern wir eine fette Partie! Wie alle deine Farben und alle deine Farben. Weißt du denn gar nicht, wie schön du bist? Tausendmal berührt, tausendmal ist nichts passiert. Tausendmal eine Nacht. Mädelsabend! Und es hat Zoom gemacht, Zoom gemacht.